Hallo zusammen. Willkommen in Ungarn. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Du hattest eine Kollision mit Villeneuve. Trulli kollidiert mit Barrichello. Fahrer direkt hinter dir. David Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Hill ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Frentzen ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ralf Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Hill ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Frentzen ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Hill ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Frentzen ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Hill ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Frentzen ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Hill ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Frentzen ist jetzt Sechster, etwa 3 Sekunden hinter dir. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Arrows steht an der Box bereit. Hill ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Frentzen ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Takagi fährt in die Boxengasse. Feller ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Sehr gut, jetzt bist du Sechster. Herbert ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Fisichella ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Schumacher fährt an die Box. Benetton steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Michael Schumacher fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Herbert ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Fisichella ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Panis fährt in die Boxengasse. Giancarlo Fisichella fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Olivier Panis fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Petro Diniz fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. David Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Benetton steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Herbert ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Irvine ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Alexander Wurz fährt an die Box. Williams steht an der Box bereit. Box bereit. David Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ferrari steht an der Box bereit. Frentzen fährt in die Boxengasse. BAR steht an der Box bereit. Irvine fährt an die Box. Frentzen ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Irvine ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Jacques Villeneuve fährt in die Boxengasse. McLaren steht an der Box bereit. David Coulthard ist jetzt an der Box. Reifenlama runter. Williams steht an der Box bereit. Zanardi fährt an die Box. Zanardi ist jetzt Siebter, direkt vor dir. Du bist jetzt Achter. Irvine ist jetzt Neunter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Fisichella ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Zanardi ist jetzt Zehnter, etwa 10 Sekunden hinter dir. ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Zanardi ist jetzt Zehnter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Fisichella ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Villeneuve ist jetzt Zehnter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Fisichella ist jetzt Achter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Villeneuve ist jetzt Zehnter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Fisichella ist jetzt Achter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Villeneuve ist jetzt Zehnter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Schumacher Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Jordan steht an der Box bereit. Hill fährt in die Boxengasse. Hill ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Villeneuve ist jetzt Zehnter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Williams steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Fisichella ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Hill ist jetzt Neunter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Alexander Wurz fährt an die Box. Trulli fährt in die Boxengasse. Fisichella ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Hill ist jetzt Neunter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Coulthard hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Schumacher fährt an die Box. Minardi steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. jetzt Siebter, direkt vor dir. Du bist jetzt Achter. Hill ist jetzt Neunter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Williams steht an der Box bereit. Alesi fährt an die Box. Jordan steht an der Box bereit. Stewart steht an der Box bereit. Ralf Schumacher fährt in die Boxengasse. Ferrari steht an der Box bereit. Heinz-Harald Frentzen fährt an die Box. Herbert fährt in die Boxengasse. Eddie Irvine fährt an die Box. McLaren steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Coulthard fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Luca Badoer fährt in die Boxengasse. Tora Takagi fährt an die Box. Frentzen ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Herbert ist jetzt Sechster, direkt hinter dir. Herbert hat dich angefahren. Reifenlama runter. Fisichella ist jetzt Achter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Villeneuve ist jetzt Zehnter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Reißenaufhängung. Irvine ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Villeneuve ist jetzt Zehnter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Eddie Irvine ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Fisichella ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Villeneuve ist jetzt Neunter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Fisichella ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Villeneuve ist jetzt Neunter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Fisichella ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Villeneuve ist jetzt Neunter, etwa 15 Sekunden hinter dir. ist jetzt Neunter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Fisichella ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Villeneuve ist jetzt Neunter, etwa 15 Sekunden hinter dir.